vielleicht unsere Nachbarn sind uns natürlich super wichtig und in manchen Fällen sind sie dann wichtiger als die Freunde oder Verwandten. Sie sind immer da, nebenan. Und wenn sie irgendwas, egal was, also brauchen könnten, dann, wenn sie gute Nachbarschaft haben oder gute Beziehungen haben, dann stehen sie immer verfügbar. Diese Nachbar kann man ja auch ändern, wählen, aber normalerweise sie bleiben immer da, bis sie vielleicht eigene Haus nicht ändern. Also Beziehungen mit Nachbarn, hatten Sie vielleicht schon einmal Streit mit Ihren Nachbarn? In meisten Fällen ja, sowas geht. Also im Leben Kleinigkeiten, kleine Streitigkeiten sind auch dann ja normal. Das ist auch nicht so negativ. Wir können das auch normal erwarten. Wenn wir also Familienmitglieder zusammen sind, dann da gibt es auch solche Fälle manchmal. Mit Freunden auch. Dann warum nicht? Bei Nachbarschaft ist das auch möglich. Also Freunde, wir diskutieren über unsere Erfahrungen mit Leuten. Wer beginnt schon? Shubham, du heute, oder? Ja, ja. Oh, cool. Bitte schon. Zum Glück kenne ich alle Menschen, die neben mir leben, gut genug, um mit ihnen zu sprechen und von Seite zu Seite Goodies mit ihnen auszutauschen. Ich lade sie sogar zu mir nach Hause ein, um mich zu gesellschaftlichen Zusammenkünften zu treffen. Eines der Hauptprobleme, mit denen Menschen mit ihren Nachbarn konfrontiert sind, besteht darin, dass die Nachbarn ohne vorherige Ankündigung Geräusche machen. Ein weiteres Problem, das nicht ungewöhnlich ist, ist, dass einige Nachbarn nicht genügend Hygiene oder Sauberkeit in ihren Häusern gewährleisten. Persönlich habe ich einige Nachbarn gesehen, die sich über den Zaun oder wild herumlaufende Haustiere gestritten haben. Zum Glück habe ich keine derartigen Probleme mit meinem Nachbarn. Nachbarn können sich auf verschiedene Weise gegenseitig helfen und viele sagen oft, dass gute Nachbarn ein Segen für uns sind. Zum Beispiel können sie uns helfen, Dinge wie Zeitungen, Briefe und andere wichtige Pakete unserer Abwesenheit zu sichern. Sie können uns auch helfen, unsere Häuser zu pflegen, wenn wir wegen einiger Trauer oder anderer Notfälle weg sind. Schließlich und vor allem werden sie im Laufe der Zeit Freunde und machen unser Leben noch glücklicher und bedeutungsvoller. Das war es. Sehr schön, freut mich. Und heute sehe ich gerade unser Freund Zubair auch. Hallo Zubair, wie geht es dir? Hallo, Devan, hallo. Ja. Andere Leute, wie geht's? Mir geht es gut und wie geht es Ihnen? Ja, uns geht es auch super, toll. Also, wir haben dich vermisst. Ja, letztes Jahr kamst du ja immer. Aber ein bisschen beschäftigt und die Zeitraum Alles klar. passt nicht mehr. Ah, alles klar, okay. Aber herzlich willkommen, dass du dabei bist. Heute sprechen wir über Nachbarschaft, unsere also Nachbarn. Wie nett. Ich habe nur beigetragen, nur zu hören. Alles klar, kein Problem. Also wir sagen dann über unsere Nachbarn. Sie sind manchmal sehr nett. Und manchmal vielleicht sie sind dann Problem. Also das Leben wird dann chaotisch und man will gar nicht also Menschen sehen. Einfach werden sie dann Belastung. Man denkt, oh mein Gott, ich muss jetzt mein Haus verkaufen vielleicht. Manchmal wird das also zur Lästung. Ja, wer ist jetzt dran? Bitte schon, Freunde, einfach. Ich bin sicher, dass Sie irgendwann also auch Streit hatten oder
vielleicht sehr gute Beziehungen, egal wo, vielleicht also in Wohngemeinschaft oder Hausgemeinschaft, in der Siedlung oder das, also egal wo eigentlich. Aber das ist ganz, ganz normal. Ich möchte sagen, Bitte schon, gerne. ich sage meinen Erfahrungen. In unserem Leben Nachbar spielt sehr wichtiges Rolle. Wir sind Sozialtiere. Wir brauchen immer jemanden zu sprechen. Und unsere Nachbar immer da. Wir haben gegenseitig Verständnis mit unserem Nachbar. Ich habe auch einen guten Nachbar, wen ich vertrauen kann. Und Punkt ist, dass sie auch ein Kind haben. Wenn ich für Einkaufen gehe, lasse ich mein Kind zu meinem Nachbarn. Und mein Kind ist auch sehr froh, glücklich, dass sie haben ein anderes Kind für Spielen. So das ist ein Vorteil, wichtiger Vorteil für mich. Ich wohne in Indore, weil Corona-Virus ist, lebe ich in meinem Heimatland mit meiner Family. Das ist im Rajnandgaon. Aber ich habe viele Pflanzen und mein Nachbarn gießt Wasser jeden Tag. Und ich bin sehr dankbar. Aber wir sind sehr vorsichtig. Manchmal finden wir auch Schwindler. In meiner Meinung, sollen wir nicht alle Informationen mit unseren Nachbarn teilen. Einmal ich auch habe ein Streit mit meinem Nachbarn, ein Teil. Mein Nachbarn hört sehr laut Musik. Das mag ich nicht. Dann wir sprechen miteinander und wir solven das Problem. So, ich möchte sagen, wir leben allein in Wohnung und unser erster Helfer ist unser Nachbarn. So, das ist sehr wichtig. Wir haben eine gute Relation oder gute Erfahrung mit unseren Nachbarn und wir haben Problem, dann wir können diskutieren, so dass wir leben sehr einfach. Das ist alles, ich möchte sagen. Ja schon, da haben Sie recht eigentlich. Wir sollten nett sein und wenn jemand zu uns nett ist, dann sollten wir natürlich auch dafür dankbar sein. Und wenn wir dankbar sind, wenn wir eigentlich auch gegenseitig einander helfen, dann auch wenn diese Nachbarn vielleicht immer also Ärger haben oder auf uns böse sind, ändern sie sich auch in meisten Fällen irgendwann. Dann verstehen Sie auch, wenn wir eine positive Attitüde haben, unsere Vorstellung verstehen Sie auch, Sie können auch die Gesichter lesen oder inzwischen bekommen Sie auch Informationen über uns, also von anderen auch. Da haben Sie recht. Aber wenn Sie sagen, dass wir sollten auch nicht viel mit den oder alles mit den Nachbarn nicht teilen, das müssen Sie nicht teilen. Sie haben schon Kameras. Sie also beobachten alles. Sie sind immer neugierig. Sie wollen checken, wer kommt in der Nachbarschaft, also wer besucht Sie, Verwandten, Bekannten. In meisten Fällen, besonders wenn Sie vielleicht im kleinen, also Dörfern oder ja, am kleinen Orten sind, da wissen Sie Bescheid. Aber ich denke, das ist auch kein Problem. Was sagen die anderen Freunde? Hatten Sie auch Probleme? Okay, Priyanka ist da und dann Amitabh. Bitte schon. Ja. Guten Tag allerseits. So, heute sprechen wir über dieses Thema Nachbarn. So, die Bedeutung des Wortes Nachbarn hat in letzter Zeit viel geändert. Einige Jahrzehnte vorher, Nachbarschaft bedeutete eine enge Beziehung. Es war wie eine verlängerte Familie. Ich spiele mit Nachbarnkindern. Essen, mal zu Hause, mal beim Nachbarn, Freude und Freude teilen, zusammen Feste feiern, helfen bei Anlässen wie Hochzeit, Kinderbetreuung. Alle Dinge hat man früher sowohl von Nachbarn erwartet und auch gemacht, die Nachbarn.
Als ich Selbstständig war, habe ich auch alles erlebt. Sogar hatte ich bei Nachbarn auch studiert, Verprüfung, wenn gab Gäste zu meinem Haus. Dem gegenüber ist die Situation jetzt viel geändert. In Großstädten wie Mumbai oder Bangalore haben die Leute gar keine Idee, wer in der Nachbarschaft wohnt. Die Menschen sind sehr beschäftigt und geben keine Mühe, um ihre Nachbarn kennenzulernen. Nur die Leute treffen im Aufzug und begrüßen einander oder manchmal nicht auch begrüßen, weil alle mit ihrer Handys beschäftigt sind. Ich wundere mich, in welcher Zeitraum leben wir. Kennen wir schon die Leute die über 7 Jahre wohnen, durch soziale Netzwerke, aber nicht unsere nächsten Nachbarn. Das alles. Ja, schon. Also normalerweise unsere Nachbarn sind auch wie wir. Wenn wir aus einem Dorf kommen, dann gibt es auch andere Dörfler. Sie sind auch wie wir, normalerweise. Sie haben gleiche Gewohnheiten, zum Beispiel gleiche Träume auch, und sie ziehen auch gleich an. Normalerweise, ja. Aber dann, sie haben vielleicht etwas andere Gedanken und dann gibt es Probleme auch. War das auch irgendwann so, dass ihre Interesse, Konflikte waren einfach nur, also sie streiten nicht für Großheiten, sie streiten natürlich für Kleinigkeiten. Also diese Kleinigkeiten, also für mich wäre das Kleinigkeit, aber für andere vielleicht nicht. Wir müssen vielleicht einfach vergeben oder verzeihen, großes Herz haben vielleicht, aber das geht nicht. Wir beide, manchmal vielleicht Mülltöne wäre ein Problem, manchmal einfach wegen Kinder, manchmal vielleicht aufräumen, manchmal vielleicht jemand, also das kann man auch nicht sagen eigentlich. Manchmal wird das so klein, darüber kann man auch nicht diskutieren. Das ist eigentlich selbstverständlich. Man muss sensibel verhalten und dann ist das alles okay. Ich weiß, was ich für mich nicht erwarte, wie kann ich ja sowas zu anderen sagen und was mir vielleicht nicht für mich habe, dann wie kann ich ja für meinen Nachbarn sensibel verhalten, könnte auch vielleicht helfen. Cool. Auch ich denke, dass Essen ist auch manchmal ein Problem. Die Leute, die essen kein Fleisch und die Nachbarn, sie essen Fleisch. So, der Geruch ist da und dann ist es auch ein Grund für Streit. Ja, kann sein. Richtig. Also sowas kommt eigentlich kaum bei uns da im Dorf. Da es gibt solche Siedlungen, da nur also Vegetarier oder Nicht-Vegetarier sind, dann ist das kein Problem. Aber besonders in Städten ist das ein großes Problem, meiner Meinung nach. Da Ja, viele. ich habe schon erlebt solche Probleme. Und dann kann man das auch nicht sagen. Zum Beispiel, mir gefällt Fische. Na? Und dann ich esse Reis und Fisch. Warum nicht? Das ist ja auch cool. Aber mein Nachbar ist immer böse, wenn ich das koche. Geruch ist ein Problem. Aber ich esse das sehr gerne. Er muss auch das verstehen. Okay. Ja. Next, wer ist dran bitte? Shubham, Dina und andere Freunde. Amitabh ist da. Ja, Amitabh. Ja, guten Tag. Ich stimme, was Priyanka schon gesagt hat, dass heutzutage die Nachbarschaft ist nicht so, Nachbarn haben nicht so gute und starke Beziehungen, die sie in der Vergangenheit miteinander geteilt hatten. Ich bin in dieser Pandemie, seit dieser Pandemie, seit letztem Jahr in Ujjain,
Und ich habe eine gute Nachbarschaft. Aber ja, die Menschen sind nicht miteinander so viel gute Beziehungen oder gemischt wie in Altershaus, wo meine Großvater und Großmutter gewohnt hatten. Aber ja, wenn wir über die Gefühle voneinander achten, wir können eine gute Nachbarschaft schaffen und erzielen. Hier muss ich meine Erfahrung aus meiner Kindheit teilen. Meine Mutter kommt aus Mumbai und ich habe so viel Zeit. Meine ersten 5 Jahre bei meiner Großmutter in Mumbai gewohnt. So, der Nachbarschaft da war eine tolles Nachbarschaft. Wir haben 14 Wohnungen in unserem Gebäude und jede Familie kommt aus etwas anderes Ort. Manche Menschen aus anderen Orten von Maharashtra, manche sind Gujaratis, manche Südindien oder aus Rajasthan. Aber wir haben eine sehr gute Zeit miteinander verbracht und alle Kinder, die von der Alter meiner Mutter sind wie meine reale Onkel oder Tante. Jetzt auch haben wir so viele gute Beziehungen, dass wenn etwas Functions wie Hochzeit und so weiter gibt, wir laden einander ein, obwohl manche Person wohnt jetzt in Goa oder Ahmedabad oder in Mumbai oder wir sind in Indore oder Ujjain. Aber ja, das ist jetzt auch, wir haben so gute Beziehungen wie in der Vergangenheit. Danach, mein Vater war in Regierungsarbeit von Madhya Pradesh, Bundesland. So wir haben in Regierungswohnung in Indore für 8 Jahre gewohnt. Das Nachbarschaft war so viel unterschiedlich, weil alle Menschen aus verschiedenen Orten in Madhya Pradesh angekommen. Manchmal haben wir auch etwas anderes gesehen mit den Menschen, die aus Tribal-Bereich angekommen, wie Jhabua oder Chhattisgarh. So, da der Lebensstil und Stil war ganz anders wie von uns. Aber ja, als Kinder haben wir allen miteinander genießen und viele Funktionen teilgenommen und das war Spaß. Jetzt muss ich eine lustige Erfahrung heutzutage mit meinen Nachbarn teilen. Während des Sommers mag ich an der Terrasse zu schlafen. So mein Nachbar, Herr Joseph, steht früh auf und macht Yoga. So das achte ich, dass macht Yoga, motiviert mich auch, zu machen. Aber was finde ich lustig, dass vielleicht nach Yoga ruft seine Frau, aufzustehen. So, jeder Morning 6 höre ich, Anju, stehen Sie auf, Anju, stehen Sie auf. Ich weiß nicht, ob Anju steht auf oder nicht, aber durch dieses kostenlos Alarm stehe ich immer früh auf und das ist ein Vorteil für mich jetzt von meinem Nachbarn. Ja. Es war sehr lustig. Also, wir brauchen Gesellschaft, sehr lustig, natürlich. Damit wir nicht allein sind. Und besonders, natürlich, Nachbarn sind immer nützlich, wenn sie gut sind. Und manchmal, also auch, wir wissen nicht, aber trotzdem, es gibt einige Vorteile automatisch. Wir brauchen Menschen nebenan.
vielleicht irgendwann im Notfall. Wer hilft uns? In meisten Fällen unsere Nachbarn, natürlich. Und besonders wenn die Familienmitglieder, Freunde nicht nebenan wohnen, dann nur die Nachbarn sind die Möglichkeit. Unsere Hoffnung, sie helfen. Und das ist auch gut so. Also, wir sollten auf sie Rücksicht nehmen. Wir sollten auch positiv sein. Wir sollten immer versuchen, wenn wir ihnen helfen können, sollten wir helfen. Und über alles, wir sollten mindestens vielleicht ein Hallöchen sagen, guten Morgen oder irgendwie. Wenn wir eigentlich miteinander oft sprechen, dann können wir auch irgendwann sagen, wenn wir sie dabei brauchen. Wenn sie nicht miteinander sprechen, dann nur. Wenn sie brauchen, nur dann sprechen sie, dann fühlt man sich nicht so cool. Man denkt, er ruft mich nur, wenn er mich braucht. Er ist selbstjustisch oder solche Gedanken kommen zusammen. Also es ist immer gut, in Kontakt zu bleiben, also miteinander zu sprechen und dann braucht man auch etwas. Gegenseitig kann man nur eigentlich auch um Hilfe bitten oder sowas. Cooles Beispiel hat man hier gegeben. Es ist besser ein Nachbar in der Nähe als ein Bruder in der Ferne. Zubair hat geschrieben. Ja, klar, Zubair. Da hast du recht. Der bei uns wohnt, nur kann uns helfen. Vielleicht manchmal Geld und andere Sachen helfen nicht eigentlich. Wir brauchen Menschen. Ja, richtig. In der Schwierigkeiten oder Notfälle kommen zuerst unsere Nachbarn. Ja. Aber unsere Verwandte oder unsere Brüder oder Schwestern kommen so spät, weil sie fern oder in der Ferne wohnen. Aber deshalb sollen wir eine gesundliche Beziehung mit unseren Nachbarn führen. Das ist sehr, sehr wichtig. Klar. Und wenn wir manchmal Probleme haben, zum Beispiel, wir kennen uns nicht so gut, ein Nachbar kommt hier nebenan und wir kennen uns vielleicht nicht seit langem. Und dann, wenn wir Probleme haben, sollten wir nicht direkt Polizei anrufen. Wir sollten vielleicht direkt sprechen und versuchen und sagen direkt. Ansonsten wird das... Aber normalerweise wählen wir nicht unsere Nachbarn in der Regel, sondern sie sind uns vorgegeben. Wenn wir eine Wohnung mieten oder ein Haus bauen, sind sie uns vorgegeben. Das entscheiden wir nicht. Und ob und wie sich das Nachbarschaft entwickelt, liegt darin, wie wir mit unserem Nachbar verhalten oder benehmen. Nachbarn gehören zu unserem Alltag, wie das tägliche Brot. Richtig. Aber wir verstehen ihre Werte nur wenn das fehlt uns. Oder wir spüren den Mängel, wenn wir keinen Nachbar haben. Aber gibt es Streiten oder noch Kampf und Krieg, aber es gibt Werte in eine gesunde Beziehung mit Nachbarn zu haben. Und ja, das ist sehr, sehr wichtig. Also das heißt, wenn sie uns helfen irgendwie, dann nehmen wir das nicht wahr. Wir vielleicht bedanken uns nicht dafür. Das ist auch ein Problem. Wir sollten auch das einfach äußern, dass ich bin sehr glücklich, dass Sie meine Nachbarn sind. Wegen Ihnen, konnte ich das machen oder sowas. Vielleicht diese kleine schöne Wörter, schätzen auch solche Nachbarschaft richtig. Da haben Sie recht. Das haben wir in der Gelegenheit oder in der Gelegenheit von Feste wie Eid, Vishu. Wir geben unsere Gerichte so
unsere Nachbarn und in ihren Feste geben sie uns ihre Gerichte und wir behalten eine gesunde Beziehung zwischen uns, Verbindung zwischen uns. Da haben wir eigentlich ein gutes also Thema hier gebracht. Also diese Feste sind richtige Chance. Da können wir vielleicht die Freundschaft pflegen. Da haben wir eine Chance, mit ihnen extra zu reden oder diese Freundschaft richtigerweise zu gießen. Wir sollten diese Chance ja richtig genießen. Wir Nutzen. wir gießen diese Verbindung oder Beziehung. Klar. Und normalerweise es ist auch so, dass die Menschen reagieren nur. Wenn sie stumm sind, dann sind sie auch stumm. Wenn sie Hallo sagen, dann Hallo kommt auch zurück. Wenn sie also böse sind, dann ist man auch böse. Also das ist auch so. Das haben sie auch am Anfang gesagt. Also wie wir sind, so können wir auch dann die Atmosphäre ja auch schaffen. Klar. Gut. Das ist eine Tatsache, dass die Nachbarn können Fluch oder Segen sein. Ja, das ist auch Also im das hängt davon ab, wie uns mit ihnen verhalten oder benehmen. genau, wie wir benehmen, wird da auch ja dann vielleicht diese Weise ja, reagiert, normalerweise. In meisten Fällen, ja. Was sagen die anderen Freunde? Bitte schon. Ihre Erfahrung würden wir auch vielleicht hören. Hallo. Hallo. Ja, heute ist Thema ist Nachbarn und Nachbarschaft. Ich denke, die Nachbarn oder die Leute, die neben uns leben, die Leute, die unsere Nachbarschaft kennengelernt haben und die Leute, die was zu erwarten, uns glücklich und traurig machen. Glücklich machen und traurig machen ist ein kontroversieller Satz. Es bedeutet, wenn ich ein neues Hemd trage, wenn meine Nachbarn sagt, ja, das ist so, oder gibt mir einen Kommentar, dann werde ich glücklich. Und wenn umgekehrt, wenn eine negative Kommentare bekomme, dann werde ich traurig auch. So, die Leute machen uns traurig und glücklich gleichzeitig. Und wir sind soziales Wesen, weil wir Menschen sind. Und wir brauchen immer jemanden in unseren schwierigen Zeiten, Situationen uns beraten oder helfen. Hilfe. Oder wir brauchen die Hilfe von anderen. Und wir brauchen Beratung und wir brauchen Unterstützung. Wir brauchen immer jemanden dabei, mit ihm wir unterhalten können. Und heutzutage gibt es zu viele Menschen, die immer in der Eile sind und haben keine Zeit für andere. Und in anderen Sprachen kann man es sagen, die sind sehr selbstsüchtig oder selbstzentriert geworden sind. Und die sind immer beschäftigt mit ihren eigenen Problemen und haben keine Zeit für andere. Und manchmal bekommen wir die Nachbarn bekommen wir vorgegebene Menschen. Wir können solche Leute nicht einstellen. Als wir nicht unsere Familie einstellen können, so wie die Nachbarn. Wir bekommen die Leute als vorgegebene Menschen, wir müssen mit ihnen immer zustimmen oder wir müssen mit ihnen zu gut, immer versuchen, mit ihnen zu gut zu kommen oder eine gute Beziehung zu schließen. Dafür müssen wir immer tätig sein oder müssen wir das immer versuchen. Und Menschen bedeutet unterschiedliche Einstellungen, unterschiedliche Meinungen und unterschiedliche Lebensgewohnheiten. Und wenn es immer einen Club
oder Unterschiedliche, Unterschiedlichkeit, die Unterschiedlichkeit gibt es Problem. Wenn jemand nicht stimmt oder was nicht gut zu meiner Meinung, dann habe ich immer Problem mit denen, die für mich nicht immer zur Verfügung steht. Dann habe ich Probleme und dann diese Situation verursacht für Konflikte oder Streiten Streiten und wir haben Probleme. Aber müssen wir die Welt der Nachbarn aufbrechen, weil in der Notsituation oder in der schwierigen Situation, die sind immer da, die können uns wirklich wie sagt man, sehr schnell helfen können. Aber eine enge Beziehung zwischen den Nachbarn zu haben, ist immer besser, eine lange Beziehung oder eine weite Beziehung mit den unseren geliebten Verwandten. Und wir müssen immer bereit sein, anderen zu helfen, statt nur die Hilfe von den anderen zu bekommen. Zuerst anderen helfen. Aber Belohnung, immer denken für die Belohnung ist wirklich nicht gut. Wenn ich irgendetwas von anderen bekomme, dann werde ich anderen zu helfen. Das ist eine falsche Mentalität. Wir sollen immer bereit sein, anderen zu verstehen und akzeptieren ihnen, als sie sind. Nicht als sie werden sollen, aber als sie sind. Das ist sehr wichtig. Ja schon, also wir sollten nicht viel von den Nachbarn erwarten und akzeptieren einfach, wie sie sind. Das ist wirklich ein Wundertipp. Das wäre toll vielleicht, das hilft uns. Manche Nachbarn wollen stark einmischen und uns kontrollieren, sogar sie wollen unsere Meinungen ändern. Sie wollen auch das regeln, was wir essen sollten und wie wir verhalten sollten. Wenn sie stark einmischen, dann wird das manchmal unerträglich. Dann denken wir, oh mein Gott, er also herrscht mich oder sie. Dann ist das problematisch. Ansonsten haben sie recht, natürlich. Gutes Benehmen und nicht viel erwarten. Klar. Shubham, hatten Sie starke Probleme vielleicht irgendwann und dann Sie oder in der Nachbarschaft haben Sie das beobachtet, dass Polizei musste da erscheinen und dann war alles Chaos wegen Nachbarschaft? Irgendwann? Ja, irgendwann bedeutet in der letzten Navratri war meine Nachbarschaft oder mein Nachbarn hatte eine sehr laute Speaker, wie sagt man, gestellt. Und dann hast du die Polizei angerufen? Nein, Oh. ich mache das. Nein, Entschuldigung, ich war nur neugierig. Also natürlich nicht. Aber die Polizei hatten sowas sehr schnell wegen der lauteren Stimme bemerken und kamen sehr schnell und meine Nachbarn festgenommen. Okay, mein Gott. Oh mein Gott, das ist wirklich sehr schrecklich. Zurzeit habe ich auch das Problem, weil wir sind, weil alle sind zu Hause und wenn wir in den Lockdown sind oder unter einem Druck sind, dann versuchen wir immer unsere innere Emotionen auszudrücken oder mit jemandem zu teilen. Dann kommen viele Leute oder unsere Nachbarn in unseren Balkon und sprechen miteinander mit sehr lauten Stimme zu sprechen. Und das nervt mich gern. Ja, das haben wir auch bemerkt. Manchmal hinter dir gibt es Geräusche, laute Geräusche und dann es ist auch nicht möglich für dich mit uns zu sprechen, sogar. Ja, und Leute verstehen dich von anderen, aber
all these foreign leader Menschen wir ihnen akzeptieren all Klar. wie sie sind, so sowas auch mache ich und akzeptiere ihnen, so sie sind. Richtig. Polizeifall kann nur vielleicht das noch schwierig machen, noch die Beziehung schaden. Natürlich. Sie können nicht sagen, hallo Herr Polizist, also bei mir gibt es einen sehr netten Jungen, der mir immer wieder stört. Ja, Polizei kann auch dabei nicht helfen eigentlich. Sie müssen das direkt miteinander sprechen, vielleicht zusammen Tee trinken und irgendwie fasten lassen. Das ist nur der Weg. Okay, nächste Person bitte. Wer ist dran? Wir würden gerne Ihre Meinungen und Erfahrungen hören. Bitte schon. Kann ich? Ja. Was sie schon gesagt hat, ich stimme Ihnen zu, dass die eine Beziehung oder für eine Beziehung, entweder in Nachbarschaft, Verwandtschaft oder Freundschaft, müssten wir die Beziehung behandeln. Nur können wir eine gute Beziehung schaffen und in einer Beziehung weitergehen. Wir haben auch, ich habe auch eine Erfahrung oder Situation mit Nachbarn teilen. Meine Nachbarn sind Christen und sie essen Fleisch immer, aber wir sind vegetarisch. So einmal Frau Joseph hat meine Mutter gefragt, dass unsere Küche sind mit in der Nähe voneinander. So einmal Frau Joseph hat meine Mutter gefragt, dass wenn wir unvegetarisch essen kochen, haben sie Problem, glaube ich. Aber meine Mutter dann gesagt, dass nein, es ist okay. Sie hat gelügt. Sie hat Problem, aber dann für Nettigkeit sagt man, ja, das ist schon okay. Ja. Aber ich muss sagen, dass wir können nicht die Gewohnheit voneinander Natürlich ändern. Besonders wenn sie nicht illegal oder gegen den Regeln sind. So, wir müssen miteinander bislang wir können adjustieren, bislang die Gewohnheit der anderen ist nicht gegen den Regeln der Gesellschaft oder es stört uns. So, ja, durch einander, wenn wir einander verstehen, können wir eine gute Beziehung schaffen. Klar. Die Lösung, eine Lösung. Richtig, das ist nur eigentlich die richtige Lösung, würde ich sagen. Also Freunde, könnten Sie, wenn Sie wollen nur, könnten Sie auch Ihre Wohnungsschlüssel bei Nachbarschaft, also da geben, wenn Sie nicht zu Hause sind, zum Beispiel Sie verreisen, geschäftlich oder privat, und dann, also vielleicht geben Sie Schlüssel, damit die Nachbarn auch ihre Pflanze gießen können oder vielleicht ein Paket kommt, Sie können das erhalten. Ist das auch so bei Ihnen? Oder Sie würden nein, also Schlüssel würden Sie vielleicht nicht geben. Wie gut ist Ihre Beziehung? Würde jemand auch reagieren? Oder das ist ein bisschen zu viel? Nein, das ist sehr normal. Ich lebe in einem Gebäude, wo 112 Wohnungen gibt. Und Hochhaus. manchmal, wenn ich zum Büro gehe, dann gebe ich Schlüssel an meine Nachbarn, sodass wenn mein Sohn zurück von der Schule kommt, er kann der Schlüssel von ihnen nehmen und zu Hause kommen. So es ist sehr normal. Das und ist nicht nur das, ja, wir lernen auch viele Sachen von unseren Nachbarn. Meine Nachbarin sagt mir, wenn sie einige neue Rezepte gelernt hat oder gekauft hat, wir geben
und am Anfang war es sehr unangenehm und aber erst jetzt hat verbessert und wir haben auch, wir hören ihn auch sehr begeistert und fühlen uns motiviert, dass wir sollten auch ein Instrument lernen. So, und ich habe auch angefangen, Harmonium zu lernen, aber es ist sehr groß. So die Nachbarschaft soll angenehm sein. Die sind die Leute, die näher bei uns leben und die sind die Leute, mit denen wir jeden Tag, jedes Mal, wenn wir draußen gehen, wir treffen mit ihnen. Und es ist immer gut und keine gute, schlechte Idee, dass wir eine gute Beziehung mit diesen Leuten haben, so dass wenn wir ihnen brauchen, diese Leute sind die erste Hilfe für uns. Genau. Aber ja, manchmal einige von ihnen sind ein bisschen anders und sie interessieren sich sehr viel, was wir machen und was wir tun jeden Tag und dann es bekommt ein bisschen problematisch. Aber wir können das handeln. Richtig, genau. Eigentlich, das ist wirklich ganz normal. Wenn wir lange einander kennen, dann könnten sie natürlich alles teilen, fast alles. Und Schlüssel ist nicht ein großes Problem. So können sie gegenseitig helfen. Und dann kennen sie noch näher. Okay, zum Beispiel jemand ist sehr alt in der Nachbarschaft. Wir sollten die Senioren auch als Schatz sehen. Sie haben Erfahrung des Lebens. Sie können eigentlich viel mit uns teilen. Aber wir sollten Zeit haben. Und so fühlen sie auch sich gut. Sie haben jetzt Zeit. Sie sind alt normalerweise. Und dann, wenn man alt ist, dann hat man schon eigentlich viel Erfahrung. Leben lang hat man was gesehen. Und von der Erfahrung können wir benefitieren. Und der Mann fühlt sich auch gut, dass jemand dabei sitzt, für mich Zeit hat. Das ist ja auch dann, das kann die Beziehung nur noch verbessern. Gorau, würdest du auch dazu sagen, bitte? Ja, ich will etwas sagen, aber woher soll ich anfangen, ist sehr schwierig, weil jede Stadt, wo ich gelebt habe ich sowohl Nachbarn und ja, es gibt immer solche Geschichten. Machen Sie immer Gesichter? Wenn Sie treffen, dann machen Sie Gesichter? Ja, manchmal sind sie. Aber wenn die Leute, zum Beispiel ein Nachbar wie ich bin, dort sind, formuliert auch einige Gesichter schon. Als ich still war ich sehr frech. Und ich war vielleicht ein Terror der Nachbarschaft und ich kann mich an etwas an eine Zeit erinnern, wenn eine meiner Nachbarn haben die Wohnung wegen mir verlassen. Aha. Sie haben etwas Deutsch wissen. Wegen ihnen musste die Nachbarn das Haus verlassen? Sind sie so problematisch? Mein Gott. ja, kann sein. Okay. Ja. Aber dann, ja, alles mit Zeit ändern und habe ich auch mein Benehmen verändert. Ausgeübt. Und ja, jetzt. Aber dann, als ich studieren ging, hatte ich auch Nachbarn durch meine Arbeit, aufgrund meiner Arbeit, habe ich auch viele Stellen besucht und da habe ich Nachbarn gefunden. Und ich muss sagen, dass ja, jedoch gibt es zweite, desto engere Beziehung. Aber
weil die Streiche waren nicht war immer mit einem guten Ende, gutes Ende. Und wir hätten einen Kompromiss geschlossen und auch eine Freundschaft geschlossen. Sowohl die Kampfwenden als auch eine Freundschaft geschlossen. Alles klar. Gut. Klingt gut. Es war immer, wenn Menschen intelligent sind und sie verstehen die Wahrheit, vielleicht können sie alle Situationen gut behandeln und eine Kompromiss schließen. Aber ich bin der Ansicht, dass wir sollten Nachbarschaft nicht nur für eine Person sehen, müssen wir auch dafür Länder sehen. Und zum Beispiel, wenn wir Nachbarschaft in der Beziehung unser Land wäre, vielleicht eine Nachbar aus der westlichen Seite ist gut, aber die Beziehung mit den anderen Nachbarn sind gut und sehr enge. Und es hilft die Entwicklung der Nation und wenn die Nachbarschaft gut ist, entwickelt es nicht nur die Nation. Und es ist sehr wichtig, eine gute Nachbarschaft zu haben und eine gute Beziehung mit Nachbarschaft zu haben. Und manchmal, wenn die Nachbarschaft nicht gut ist, dann müssen wir mit einer Person auch eine gute Strategie führen, sich in Vergleich zu halten. So müssen die Nachbarschaft mit Freundschaft nicht in Angriff nehmen, müssen die eine andere Strategie führen. Zum Beispiel, die müssen es verstehen, dass wir sind gleich. Und weil ein alter Britisch schon sagt, dass eine Beziehung wird nicht nur halten, wenn alle gleich sind. Und wenn eine Person die andere als niedriger, dann vielleicht ist die Beziehung bald kaputt. Niedrig und, mein Gott, also Nidris, also was bedeutet Nidris? Zum Beispiel, eine Person ist so stolz darauf, dass würde gar nicht die andere gleich sehen. Also Egoismus meinen Sie, Ego. Manche haben Egoismus und dann... Egoismus ist auch da, dann ist Eifersüchtigkeit auch dort. Solche Eigenschaften sind immer. Das ist ein Teil des Natürliche. Benehmen. Ja, das ist immer da. Aha. Die Nachbarschaft ist gut. Nur wenn alle können miteinander reden. Also meiner Meinung nach, man braucht nicht viele Strategien, Sie sollten einfach also Rücksicht auf andere nehmen und einfach sein und vielleicht, wenn möglich wäre, also wir müssen versuchen, die andere zu verstehen. Aber die Ausnahmen sind Natürlich. Ausnahmen sind immer. Ja. Und vielleicht meine erste Erfahrung mit meinem Nachbar war nicht so gut. Und vielleicht war sein Einwagen und eine ihrer Gäste hat sein Auto vor meinem Türkisch eingepasst. Und da habe ich auch natürlich nicht gut gefunden. Und ich habe mit ihm gesprochen. Aber dann hat mich nicht gehört. Und dadurch haben wir eine Freundschaft geschlossen und jetzt sind wir sehr eng. Und es ist schon einfach. Aber einige Nachbarn haben auch Polizei angerufen, gegen ihn zu reklamieren. Und damals habe ich für ihn auch Beweis gegeben. Und so haben wir das Charter gemacht. Natürlich. Manchmal haben wir schlechte. Jetzt haben wir diese andere Nachbarn auch, wir haben mit ihm geredet und wir haben ihn vorgeschlagen, dass wir stehen hier
So then we met einander. Zweiten Wochen, dann ist auch okay, aber da wird die keine Ruhe verdienen. Da wollten sie... Also, Sie warnen Ihre Nachbarn. Also, Sie haben zwei Möglichkeiten. Das ist alles, das ist uns. Okay, dann versteht man besser. Dann versteht man besser und direkt. Ja, okay, das ist Ihre Strategie vielleicht, ja. Das ist schon klar, dass wir sollen Ruhe haben. Okay. Mit welche Moment, wo ich nutzen, wo will ich nutzen? Aber Gaurav, in meisten Fällen sind alle Menschen eigentlich positiv, in meisten Fällen und dann alle brauchen Ruhe. Also das muss auch nicht gewarnt werden. Na? Also automatisch ist das selbstverständlich. Man sollte vielleicht nur warnen, wenn man schon sowas ahnt oder wenn man also Probleme hat, dann sollte das vielleicht gesagt werden. Weil er schon Polizei angerufen hat. Ah, okay. Dann haben Sie so. Klar. Okay. Das habe ich ihm gewarnt, dass ja, wenn du willst, wir können in diesem Fall weitergehen und du weißt auch diese... Das schadet nur. Wie schnell es funktioniert, dann wir können weitergehen oder du kannst das jetzt Schluss machen und wir gehen einfach weiter. Manchmal Ruhe ist das Zweck. Das wollen wir erwarten. Wir sind Freunde natürlich, also nur dann glücklich, wenn wir Ruhe haben. Nur dann können wir auf uns konzentrieren, auf also Studium oder Geschäft oder alles, wenn man also Ruhe hat. Ansonsten, wir können nicht zufrieden sein und gibt es immer dann Probleme. Sie können die Beispiele von Israel und Palästina sehen. Die feiern Raketen aufeinander und dann. Oder Indien oder Pakistan. Natürlich. Warum weit weg? Oder Russland, weil diese Waffen verkaufen können. Und die Idioten verstehen das gar nicht. Genau. Sie schaden einander. Genau, richtig. Das ist auch der Fall mit Indien und Pakistan. Wir haben heute vielleicht eine neue Kollege oder Kollegin, besser gesagt, Niyogita. Herzlich willkommen, Niyogita. Wo sind Sie? Würden Sie sich vielleicht vorstellen? Ich denke, Sie sind heute zum ersten Mal, oder? Ich würde nur herzlich willkommen heißen. Hallo. Ja, hallo. Ja, guten Tag. Ja, ich bin eine Deutschprofessorin und bin ich hier erstes Mal. Oh, toll. Und wo wohnen Sie? Ich habe diese Idee sehr interessant gefunden und habe gedacht, dass ich auch ein Teil soll sein. Wunderbar. Es freut uns wirklich. Also wir sind einige, also die Deutsch lernen und wir wollen so miteinander eigentlich die Sprache verbessern und noch wichtig für uns ist die Ideen eigentlich. Wir teilen unsere Meinungen. So lernen wir voneinander im Alltag. Und diese Weise haben wir hunderte Themen genommen. Also wir führen Stammtisch seit 2014 eigentlich. Aber jetzt besonders, früher war das also wöchentlich nur einmal in der Woche. Aber jetzt treffen wir uns fast jeden Tag, Montag bis Samstag. Das ist Das ist sehr wunderbar. Danke. Und wo wohnen Sie? Ich wohne in Delhi. Aha, sehr schön. Sehr gut. Also Sie haben irgendwo vielleicht einen Post gesehen oder von jemandem gehört, oder? Am Facebook. Aha, gut. Also das funktioniert auch. Das jeden Tag ist in Facebook, das ist alles klar. Ja. So können wir eigentlich dann neue Freunde auch dann kriegen. Sie kommen und dann wir bekommen immer neue Ideen. Das ist wirklich wunderbar. Also heute sprechen wir hier über Nachbarschaft. Wie wichtig ist Nachbarschaft, also gute Beziehungen oder darüber haben wir eigentlich
ich denke, unsere Nachbarn sehr, also sie spielen eine Hauptrolle und sie sind sehr wichtig auch. Also wenn wir Hilfe brauchen, dann Nachbarn sind sehr wichtig für uns. Wenn wir haben gute Nachbarn, dann das ist sehr toll. Wirklich. Nicht nur, also wir können irgendwann sie brauchen oder einfach, ja, wenn unsere Nachbarn da sind, dann sind wir auch also ruhig. Wir können das Haus auch verlassen, für einige Tage vielleicht. Wir sind im Urlaub oder vielleicht müssen wir verreisen, geschäftlich oder privat, und gute Nachbarn passen natürlich auf unser Haus oder unsere Bäume, Pflanzen. Ja, genau. Das ist wirklich sehr toll. Und jetzt haben, also in dieser Zeit, wir haben sehr kleine Familie und dann wir brauchen genau die, wir sollen gute Beziehungen mit unseren Nachbarn haben, sodass wir können miteinander unterhalten. Und dann, dass die Zeit verpasst, das ist fast voll. Ja, schon. Und ja, irgendwann hat jemand gesagt, dass also wir versuchen manchmal also gute Beziehungen mit Nachbarn oder gute Beziehungen mit Freunden oder vielleicht Verwandten, und vielleicht gut wäre es, wenn wir also gute Menschen werden, und dann automatisch wird alles ja gut. Dann wir müssen uns also auf anderen richtige Weise verhalten, und dann wird alles ja problemlos. Wir natürlich werden dann richtigerweise verhalten, benefitieren und die gute Atmosphäre auch schaffen. Gut. Ja. Okay. Noch jemand? Wer würde dazu sagen? Sowieso die Zeit ist jetzt. Es ist schon 13 Uhr. Ich habe dann auch einen Unterricht. Vielen lieben Dank, Freunde, und ja, Niyogita Ma'am, vielen lieben Dank. Wir freuen uns, dass Sie mitmachen, und wir hoffen, dass Sie auch in der Zukunft vielleicht mitmachen werden. Ja, und vielen Dank. Dankeschön, Freunde. Vielen lieben Dank für Ihre gute also Teilnahme und schöne Beiträge. Dankeschön. Ja, bis morgen. Bis morgen.